einen sehr hohen Frauenanteil. Wenn Sie nur die wichtigen Handwerke einmal im Bereich der persönlichen Dienstleistungen sehen, aber auch bis hin zu den Gesundheitshandwerken, Augenoptiker, da haben wir schon einen sehr hohen Frauenanteil. Und ich kenne nicht wenige Frauen, Herr Dieringer, die auch in den mehr gewerblich-technischen Disziplinen über ein Ingenieurstudium die Meisterbefähigung auch erworben haben und selbstständig im Handwerksbetrieb im Bauwesen führen. Also das scheint mir ein bisschen vergröbert, muss ich Ihnen ehrlich sagen. Ja, aber Herr Dieringer, da gebe ich Ihnen jetzt einfach nochmal die Möglichkeit, darauf ganz kurz zu antworten. Ne? Also wir sind zwar hier bei der Frauenunion, so wenn ich das so richtig, ja, CDA, aber das Thema heißt ja Kind oder Karriere. Ist das hier die Frage? Ja, so. Und jetzt behaupte ich, und den Standpunkt habe ich felsenfest, es wird nicht funktionieren, wenn Mann und Frau in einer Lebenspartnergemeinschaft, in einer Ehe Karriere machen will und gleichzeitig Kinder großziehen. Das wird nicht funktionieren, weil wer ist der Nachtragende? Das Kind natürlich, weil es so ist, wenn ich Karriere machen will, dann habe ich halt keine 40-Stunden-Woche. Dann sind das halt 60 Stunden oder vielleicht auch 70 Stunden. Und das bei Mann und Frau. Und wo bleibt das Kind in der Zeit? Wo bleibt das Kind? Bei irgendeiner Betreuung, bei irgendwelchen Fremden. Und eine Erziehung ist das aus meiner Sicht mit Sicherheit nicht. Deswegen ganz klar, eine Frau kann durchaus Karriere machen, wenn sie Kinder haben möchte. Das ist überhaupt nicht die Frage. Nur dann muss der Mann halt zurückstecken. Und also aus meiner Sicht, alles kann man nicht haben. Man muss sich entscheiden im Leben. Es sei mir vielleicht gestattet, auch als Moderator dieser Runde, aber da ich ja nur ein bisschen auch den André Schröder vielleicht noch mit vertreten soll, vielleicht darf ich eine ganz kurze Anmerkung machen. Herr Dinger, sicherlich, Sie haben in vielen recht, aber ich glaube, wenn beide Partner gemeinschaftlich versuchen, das hinzukriegen, dann ist es durchaus möglich, beide eine berufliche Entwicklung zu gewährleisten, die ihren Vorstellungen entspricht. Ich spreche bewusst nicht von Karriere, weil ich glaube, das ist auch ein bisschen, das Wort Karriere ist eigentlich in dieser Diskussion einfach ein bisschen überspitzt, aber beiden wirklich eine Vorstellung oder das zu ermöglichen, was sie sich vorstellen. Wir müssen aber aus meiner Sicht auch mal wieder, gerade vielleicht hier bei uns in Deutschland, einfach wieder zu der Einsicht kommen, dass eine Familie, in der Kinder großgezogen werden, dass das was ganz, ganz Wichtiges ist und diese Akzeptanz, dass dort eine Familie und sich auch eine Frau bewusst dafür entscheidet, ich ziehe einfach meine, in Anführungsstrichen jetzt einfach nur die Kinder groß, dass das eigentlich durchaus ein Volltime-Job ist, den man einfach nicht genug würdigen kann, aber die Akzeptanz einfach in dieser Gesellschaft einfach zu sagen, okay, Kinder sind was ganz Wertvolles, sind was ganz Wichtiges und sind absolut nötig. Und da müssen wir wieder hinkommen. Es darf einfach nicht schick sein, so nach dem Motto, ich gehe als Single durchs Leben und sehe dann zu, wie ich sag mal, möglichst großen Spaß und Freude und Lustgewinn habe und alles andere ist mir relativ egal. Nein, das einfach zu dieser Überzeugung, von dieser Überzeugung müssen wir einfach mal wieder wegkommen und vielleicht Herr Dinger, möglicherweise, warum sich auch auf die Frage des jungen Mannes vielleicht nochmal eine Antwort zu geben, warum sich auch in technischen Berufen so wenig junge Frauen auch auf Stellen bewerben. Wir haben eigentlich immer noch das Problem, dass ein gewisses Rollenbild schon in der Kita und in der Schule geprägt wird. Da wird halt das Mädchen muss dann halt oder soll dann halt mit der Puppe spielen und der Junge, der bastelt dann mit einem Lego-Kasten und das prägt sich fort. Und ich denke mal, ich sehe das auch gut, okay, muss man halt einfach mal sehen. Und was wir vielleicht auch noch deutlicher brauchen, und da möchte ich jetzt vielleicht mal in die andere Richtung wieder ein bisschen ausschlagen, weil wir sagen, okay, wir wollen ja, ich sage mal, Chancengleichheit für Männer und Frauen. Wir brauchen einfach auch viel mehr junge Männer, die sich in Erzieher- und Pflegeberufen engagieren. Auch da müssen wir wieder zukommen lassen, da müssen wir wieder hin. Denn allein auch schon durch die Single-Familien, so mancher junge Mann oder so manches junge Fräulein kommt das erste Mal in der Sekundarschule mit einem Lehrer zusammen, wenn der Vater dort praktisch nichts sagt, wenn es keinen Vater in der Familie gibt. Den ersten Kontakt haben wir in der Sekundarschule und das ist aus meiner Sicht einfach deutlich zu spät. Wir brauchen auch wieder in den Kitas Erzieher und wir
das nicht, wenn da schon Unterschiede praktisch zwischen den alten und den neuen Bundesländern praktisch gemacht werden. Und das musste ich jetzt einfach mal loswerden und jetzt gebe ich der Kollegin rein. Ja, danke. Ich würde gerne noch mal ganz kurz das Wort Karriere definieren. Und ich glaube, dann sind auch unsere Strecken gar nicht so weit auseinander. Was Sie hier unter Karriere verstehen, Kind oder Karriere, ist im Rahmen der Vereinbarkeit Beruf und Familie zu verstehen. Karriere ist nicht die Geschäftsführerin, die obersten Führungsleute, sondern Karriere ist damit gemeint, um Fachkräfte auch künftig zu sichern, von Facharbeiter, die sich hocharbeiten, dann die Meister und so weiter, wie die Hierarchie so ist. Und da möchte ich Ihnen schon widersprechen. Ich denke, das ist ja diese Vereinbarkeit Beruf und Familie ist eine gesetzliche Grundlage. Und das geht zu vereinbaren. Aber liebe Frauen und liebe Männer hier im Saal, ich denke, da ist eine entscheidende Frage und die müssen wir alle akzeptieren. Und so habe ich Ihre Meinung, auch Herr Geringer, verstanden. Diese entscheidende Frage, will ich ein Kind, will ich Hausfrau und Mutter sein, und das ist eine familiäre Entscheidung, wenn das so ist, von Frau und von dem Partner, dann haben wir das zu akzeptieren und zu unterstützen. Da gebe ich Ihnen vollkommen recht. Die zweite Frage ist, wollen wir ein Kind und Berufstätigkeit? Und diese Berufstätigkeit ist nicht nur diese Karriere, die ich ja wieder mal ein bisschen breiter definiert habe, was darunter zu verstehen ist, sondern wollen und müssen nicht auch Frauen mitarbeiten, damit man etwas zum Leben auch hat. Gehen nicht heute sehr viele arbeiten, das hat sogar Herr Schröder selber gesagt, in vielen Berufen und Branchen, die gerade mal ein Minimum über den Sozialsatz, also Arbeitslosengeld 2 liegen. Das ist ein Problem. Und wir sprechen heute nicht ohne Grund schon davon, dass es viele Frauen gibt, die die Ernährerinnenrolle schon übernommen hat, weil die Partner arbeitslos sind. Da möchte ich es mal so sagen, also ist schon aus DGB und Gewerkschaftssicht, und da haben wir Gott sei Dank die Gesetzesgrundlage, Familie und Beruf unter also in Vereinbarkeit zu bringen. Und ich habe das erst heute Mittag gelesen, dass ich Infomaterial mitbringen kann, von jedem so ein bisschen mit. Hier sind Beratungsangebote da, wie das geht. Und da möchte ich den Herrn, der vorhin die Frage hinten aus dem Stadtrat gestellt hat, jetzt mal überleiten. Ich unterstütze voll, was Sie gesagt haben. Wir reden, das Thema Vereinbarkeit Beruf und Familie ist schon seit Jahren ein Thema. Wir haben eine Gesetzesgrundlage und ich gebe Ihnen vollkommen recht. Wir müssen langsam mal aufhören, jetzt sehe ich Sie dort sitzen. Wir müssen langsam aufhören zu reden, sondern an die Umsetzung kommen. Und wie das geht, würde ich gerne an 2 Beispielen erläutern. Oder ein Beispiel, damit ich nicht zu lange rede. Als erstes muss ich auch noch einmal den Schlag oder den Frau Quade wiederholen. Sie hat gesagt, das ist unterschiedlich, die Umsetzung. Sie hat das ja schon angedeutet. Im öffentlichen Dienst, das haben wir gehört von Herrn Wolter, was für Bedingungen es gibt, die sind auch leichter umzusetzen. Muss man einfach so sagen, ne, die Gesetze. Jetzt kommt aber noch die Privatwirtschaft. Da gibt es Unterschiede. Da haben wir die Klein-, Mittel- und Großbetrieben. In den Großbetrieben ist es wiederum, jetzt würde ich das mal kurz sagen wollen, in Großbetrieben haben wir Tarifverträge und haben Betriebsräte, wie der öffentliche Dienst auch Personalräte hat. Das geht auch noch in den Mittelbetrieben. Da haben wir aber schon nicht mehr überall Betriebsräte so viele. Und auch nicht mehr tarifgebundene Betriebe. Und dann kommen die Kleinstbetriebe, 1, 2, 3, wo es ganz schwer ist umzusetzen. Und das muss man auch so sagen, in der Privatwirtschaft ist das ganz schwierig. Ich hatte mich vorgestellt, dass ich auch Handwerkarbeit mache und deshalb kenne ich die Handwerkskampagne. Und junger Mann, was Sie jetzt zu diesen schmutzigen oder Dreckjobs gesagt haben, ich unterstütze das, was Sie gesagt haben. Es wird auch
so sein, dass sich da nicht so viele Frauen bewerben. Sie haben es schon gesagt, es gibt frauentypische und männertypische Berufe. Die Handwerkskammer machte eine Kampagne, die letzte große mit, machte die technischen Gewerbeberufe für Frauen attraktiv. Aber der Zuspruch ist einfach gering, gebe ich Ihnen recht. Andersrum haben wir ja auch typische Frauenberufe in Dienstleistungen. Ich sage nur mal Friseurhandwerk, Verkäuferin und so weiter, Pflegerin. Da sind aber jetzt enorme Andrang an männlichen Bewerbern und auch in diesen Einrichtungen zu finden. Also Sie sehen, es ist da schon eine Verschiebung, aber in der technischen Richtung noch nicht. Das heißt aber nicht, dass die Frauen sich nicht die Hände dreckig machen wollen. Das hat einfach auch, Sie haben es versucht zu erklären, noch diese gewissen Unterschiede. Aber wo ich Ihnen recht gebe, ist in der Frage, wo sind denn die Frauen, wenn sie also nicht sondern höher qualifiziert sind? Denn wenn man, und das ist in einer Studie oder in mehreren Studien belegt, Frauen gehen länger zur Schule, sie machen auch mitunter einen besseren Abschluss, aber jetzt kommt eine entscheidende Frage, was wir heute diskutieren. Frau muss es auch wollen, jetzt in die Führung, jetzt komme ich in diese höchste Karriereebene, die muss es auch wollen, in Politik gehen zu können, oder also zu wollen. Sie muss es wollen, sich mal als Dezernent zu bewerben. Ich weiß, letztens hatten wir eine Frau, die ist leider nicht geworden, wäre auch nicht schlecht, aber ich kenne die Hintergründe nicht, kann ich nicht mitreden. Da sind die Stadträte besser informiert als ich, warum es nicht so ist. Und ich denke, das ist eine entscheidende Frage. Frauen müssen selber auch den Mut haben, Verantwortung und auch eine gewisse Drecksarbeit, ist ja manches Politik ist ja nicht einfach, dann übernehmen zu wollen. Und ich denke, da geht es auch langsam hin. Muss man so sagen. Das ist ja nicht immer leicht. So, mein Beispiel jetzt zu dieser Frage, wie setzen wir das um? Ganz in der Nähe haben wir hier ein Beispiel, und zwar Chemiepark Leuna. Ein bekanntes, unser Vorzeigeprojekt, ein bekannt, Infraleuna hat, wenn das jemand noch nicht kennt, Infraleuna ist für den gesamten Betriebsrat, für die ganze Infrastruktur verantwortlich. Und die haben einen Betriebskindergarten für alle, die in Chemiepark. Infraleuna hat selber ein Büro, und zwar nicht für Gleichstellung, also Beruf und Familie, für Frauen und Männer, also Arbeitnehmerinnen und Arbeitnehmer. Und dieses Büro ist auch hauptamtlich besetzt. Und was neuerdings, das will ich sagen, dann setze ich wieder einen Punkt, aber es ist auch wichtig, weil es sind Gesetze. Es gibt ja auch eine Vereinbarkeit von Beruf und Pflege, ein Pflegezeitgesetz. Und das wissen viele nicht, was daran hängt. Und auch das wird in Leuna praktiziert. Wer sich jetzt, ich will auf Inhalte nicht eingehen, das würde zu weit führen, aber wer sich da informieren will oder Material dazu haben will, und wir beraten die Unternehmen, Institutionen nicht, sondern es gibt richtig nicht gewerkschaftliche hier Institute, die das machen. Wir vermitteln nur. Und der letzte Satz dazu ist wirklich, dort wo wir Betriebsräte haben, geht es leichter umzusetzen, weil das Gesetz dort auch, also alle Phasen anhörungspflichtig sind. So, danke. Das hatte ich, ja, gut, das mal. Der junge Mann hinten hat sich erledigt. Okay, dann haben wir hier vorne noch 2 Fragen. Wenn ich dann keine weiteren Fragen hier aus dem Publikum hier sehe, würde ich dann gerne praktisch die Diskussionsrunde nach der Beantwortung selbstverständlich dann für beendet erklären und mit einem kurzen Schlusswort die dann in den Feierabend lassen. Ja, Stefan, danke. Liebe Anita, wir haben uns 92 kennengelernt, als ich noch Regionalsekretär war. Jetzt bin ich wieder in meinem angestammten Beruf als Pfarrer tätig, in Hohenturm. Kind oder Karriere, ist das hier die Frage, und über die Vereinbarkeit von Familie und Beruf. Ich denke, das sind 2 verschiedene Hüte, über die wir da reden. Das eine ist, wer unbedingt Karriere machen will, ohne Ende die Karriere leider hoch, der sollte sich bitte gegen ein Kind entscheiden,
weil es kann dem Kind bloß schaden. Worum es geht, was möglich sein muss, ist der ganz normale berufliche Aufstieg, auch dann, wenn man Familie hat. Und das verstehe ich unter Vereinbarkeit von Familie und Beruf. Nun blicke ich zurück auf die Zeit seit 92 und lieber Anita, da sah es beim DGB ja auch noch ganz anders aus. So, wenn ich mir angucke, wie viele Ansprechpartner ich damals beim DGB hatte, wie viele Bereichsleiter da so gab, neben Johannes Krause. Und das deutet hin darauf, wie sich unsere Arbeitswelt verändert hat. Auf die Anforderungen, die heutzutage an ganz normale Arbeitnehmer gestellt werden. Und erst neulich war wieder davon berichtet, dass die psychischen Erkrankungen von Arbeitnehmern immer mehr zunehmen, weil Menschen einfach nicht mehr dem Leistungsdruck gewachsen sind. Und ich denke, das hat sehr viel zu tun mit Vereinbarkeit von Beruf und Familie. Wenn ich so ausgelaugt werde in meinem Job, dass ich am Ende meine Frau nicht mehr als Gesprächspartner zur Verfügung stehe, keine Zeit mehr für meine Kinder habe. Mir im Moment geht es auch so. Ich habe zurzeit zwischen 60 und 70 Stunden zu schaffen, weil die Fahrbereiche nun so groß geworden sind. Und da frage ich mich, mir geht es jetzt relativ gut. Ich bin in einem Alter, wo meine Jungs so sich halbwegs selber helfen können. Aber wenn ich jetzt eine Familie mit kleinen Kindern hätte, dann wüsste ich wirklich manchmal nicht mehr, wie das noch zu machen wäre. Und ich denke, so geht es auch vielen Mitarbeitern beim DGB und im Rest der Gesellschaft auch. Ja, und wenn ich dann erlebe, dass zum Beispiel jemand, der in allen Bundesländern bei der Deutschen Bahn AG beschäftigt ist als Lokführer, dass der sich vom Arzt krank schreiben lassen muss, damit er zu seiner sterbenden Mutter fahren kann, die mit 66 Jahren im Sterben lag, dann denke ich, da ist irgendwo was schief in dieser Gesellschaft. So, danke. Elke Maria Partier. Lieber Stefan, ich muss dir in dieser Weise widersprechen. Ich habe in einem Sozialberuf gearbeitet, immer voll. Mein Mann war in der mittleren Leitungsebene in Leuna, immer voll mit Bereitschaftsdiensten für Ingenieure und allem Pipapo. Wir haben 3 Kinder. Viele meiner Unionsfreundinnen kennen meine Kinder und wissen, dass die normal sind. Mein Ältester, Jahrgang 62, leitet mit seiner Frau ein Café und haben 3 Kinder. Die sind normal. Ihr könnt widersprechen, aber ihr kennt sie, ihr wisst sie. Meine Tochter hat aus kindertechnischen Gründen, weil sie nämlich keinen Schulplatz gekriegt hat in Hannover, aussetzen müssen, hat aber das jetzt nachgeholt und ist jetzt bei A&V in der mittleren Leitungsebene. Und, mein Schwiegersohn arbeitet bei VW, mittlere Leitungsebene. Die Kinder sind normal. Und mein Jüngster, das ist ein Nachkömmling, der hat durchgearbeitet und seine Frau ist Physiotherapeutin, hat dann nach den Kinderjahren, übrigens, sie haben auch 3 Kinder, die Kinder sind auch normal, und die hat etwas zurückgesteckt insofern, als dass sie ihre Arbeitszeit, da sie mit Querschnittsgelähmten arbeitet, absprechen konnte. Sie geht eben arbeiten, wenn mein Sohn zu Hause ist, und arbeitet auch nur 25 Stunden. Aber auch die Kinder sind normal. Bitte bestätigt es mir, Mädels, ihr kennt sie. Und ich kann mich mit ihrer und mit deiner Argumentation nur sehr, sehr, sehr bedingt einverstanden erklären. Nicht alle arbeitenden Elternpaare haben halb und dreiviertel bekloppte Kinder. Und übrigens, eine Hebamme hat einen Beruf, der sehr unästhetisch ist aus ihrer Perspektive. Und trotzdem einer der schönsten Berufe, den man sich vorstellen kann, oder? Und
trotzdem einer der schönsten Berufe, den man sich vorstellen kann. Jemand, denke ich mal, ist das ganz toll. Ich denke, das war jetzt mehr ein Statement als eine Frage und trotzdem, denke ich mal, möchte ich dem Podium hier vorne noch die Möglichkeit geben, kurz zu antworten und vielleicht noch ein ganz kleines Schlusswort, Schlussresümee von jedem bitten. Ja, als Schlussbetrachtung würde ich nochmal sagen, dass wir große Probleme in der Umsetzung haben. Das zeigen Studien. Die Vereinbarkeit von Familie und Beruf wird mehrheitlich von der Arbeitgeberseite schlecht von Arbeitnehmern transportiert. Das hat diese Studie gebracht. Und vor allen Dingen, was die Schwerpunkte von Vereinbarkeit, Beruf und Familie ist, das muss in der Einheit umgesetzt werden. Und das sind die Arbeitszeitfragen. Wir haben diskutiert über Kinderbetreuung. Das sind die Fragen zunehmend die Fragen zur Pflege. Das hatte ich jetzt erläutert mit dem Gesetz. Es sind die Arbeitsbedingungen, die Arbeitsentgelte. Und es ist natürlich eine entscheidende Frage, die Diskriminierung der Arbeitnehmer, und zwar die unter den Bedingungen der Leiharbeit als Entleiher, also in diesen Firmen tätig sind. Deshalb fordern wir, um das Schlusswort wirklich zu sagen, gleiches Geld für gleiche Arbeit, und um das durchsetzen zu können, um die Fachkräfte, die Studierenden, aber auch die Facharbeiter und alle Fachkräfte hier sichern zu können, fordern wir einen Mindestlohn von mindestens 8,50 €, und der ist nicht so hoch, das ist brutto, da liegen sie gar nicht so weit drüber über den Arbeitslosengeld Zweisatz, und ich denke, Deutschland ist eines der letzten Länder in Europa, die den noch nicht eingeführt haben, die liegen schon weitaus höher, und die anderen Länder haben bewiesen, weil die CDU und die Arbeitnehmerorganisation, wir liegen ja da relativ beieinander, sind auch gewerkschaftlich verbunden. Wir können an dieser Stelle sagen, es hat keine Massenarbeitslosigkeit gebracht, also Deutschland nun hier die Regierenden oder das ist eine Bundesregierung, muss man ja weitergeben. Nun macht endlich was, wir müssen aus der Phase der Reden raus, wir müssen eine Umsetzung, und das Wörtchen Sozialstaat, das Wörtchen Sozial sollte wieder in der Aktualität zunehmen. Danke. Entschuldigung, wir haben eine wichtige Gruppe vergessen, Alleinerziehende. Die haben wir heute vergessen, aber die spielen eine ganz große Rolle. Sorry. Also erwähnt sind die Alleinerziehenden auch schon, aber ich denke mal, ich gehe das mal davon auf das Wort. Ja, vielen Dank. Bei Schlussworten ist es ja immer schwierig, weil dann ist man in der Situation, es ist alles gesagt, nur noch nicht von jedem, so ungefähr, ja. Dem möchte ich mich nicht anschließen, sondern möchte die Gelegenheit nutzen, um am Ende nochmal eine Lanze für weibliches Unternehmertum zu brechen, weil ich denke, das gehört zu den Spezifika von Frauen. Und da habe ich jetzt keine Studie und keine Statistik. Ich bin ohnehin der Meinung, Statistik brauchen wir immer dann, wenn die Erfahrung fehlt. Ja, so ein bisschen aus der gefühlten Erfahrung und Beobachtung muss ich feststellen, dass die weiblichen Unternehmerinnen sehr viel flexibler auch reagieren auf die berufliche Entwicklung ihrer Mitarbeiterinnen. Und da fällt mir ein Zitat unserer weiblichen Nobelpreisträgerin Frau Professor Nüsslein, eine Physikerin und sehr, möchte ich mal sagen, rational auch gepolt, die gesagt hat, das Wichtigste für den Frauenanteil ist dieser selbst. Und das heißt, ein höherer Frauenanteil, sowohl in Führungspositionen als auch in der Unternehmerschaft, bewirkt ganz automatisch auch eine Veränderung in der Sicht auf die Einbeziehung von Frauen auch in Führungsetagen. Denn jede Frau in der Führungsetage zieht eine nach. Ja? Das ist eine Beobachtung, die kann man machen, nichts gegen Statistik. Irgendwann lässt sich das bestimmt auch statistisch belegen. Vielen Dank. Ich möchte ganz herzlich den Herrn Wolter weitergeben. Als Resümee für den Abend, für mich steht fest, dass die Entscheidung Kind oder Karriere oder Beruf oder wie auch immer letztlich die Familie trifft. Das heißt, ein Mann, eine Frau entscheiden, was wollen sie für ihr Leben. Danke, mehr habe ich dem nicht hinzuzufügen. Ja,
sind ja nun auch eine Generation, Sie haben Ihre Kinder sicherlich auch in der DDR-Zeit erzogen. Das war bei unserer großen Tochter auch so und wir haben ja nun beide Systeme durch und ich muss wirklich sagen, es ist tatsächlich so, die Erziehung von Kindern DDR-Zeit und heutiger Zeit sind grundlegend anders. Man kann das überhaupt nicht vergleichen. Und es ist auch wirklich so, wenn Sie Karriere machen wollen heute, dann müssen Sie sich engagieren für den Beruf. Und zu 100% für den Beruf. Wir reden nicht über den Beruf selbst. Meine Frau, wie gesagt, die arbeitet ja auch. Ja? Das ist überhaupt nicht das Thema. Nur wenn Sie halt Karriere machen wollen, können Sie keine Kinder erziehen. Und das ist wirklich mein Ergebnis und meine feste Einstellung, weil es geht um die Kinder. Und wir beklagen uns immer, dass die Schüler ja, die sind ja so unselbstständig, die sind ja total aus der Art geschlagen. Und was ist denn überhaupt los mit der Jugend? Ja, was ist denn los, wenn sie nicht betreut werden, wenn sie nicht ordentlich ein Zuhause haben, wo die Eltern auf Arbeit sind, meinetwegen? Ja, das sind alles diese Auswirkungen und die Leidtragenden sind die Kinder. Und man muss sich wirklich überlegen, ist es der richtige Weg, wenn ich ein Kind den ganzen Tag in die Schule bringe? Für manche ist das sicherlich ein goldener Weg, das ist überhaupt nicht die Frage. Ja? Wenn das Kind von früh bis abend in der Schule ist oder in der Betreuung ist. Es gibt sicherlich auch Familien, da geht das nicht anders. Deswegen begrüße ich das auch, wenn es solche Ganztagsschulen gibt und solche Betreuung. Das ist überhaupt nicht das Thema. Nur, das grundsätzlich so festzumachen, ich mache Karriere und will auch ein Kind haben und Staat, du sorge dafür, dass ich das machen kann, da sind wir vollkommen anderer Meinung. Und was der Herr Schröder vorhin gesagt hatte, das wollte ich bloß noch mal ganz kurz dazu sagen, weil er das angesprochen hatte, dass halt diese Gymnasium, die Teilnehmerzahl an den Gymnasien so extrem hoch ist und aus meiner Sicht kommen wir da in einen Bereich rein, wo dieser Realschulabschluss irgendwo zur 2. Klasse eingestuft wird, als ob ein Realschulabschluss was Schlechtes ist. Also ich meine, man muss sich mal überlegen, in welche Region sich das so langsam driftet. Ja? Bloß da muss ich sagen, da muss ich sagen, wer ist denn da gefragt? Aus meiner Sicht die Politik, und das wäre ganz einfach, ein Numerus Clausus zu machen und zu sagen, wenn du die Zensur nicht hast, dann kommst du eben nicht aufs Gymnasium. Aber das ist sicherlich ein Punkt für ein ganz anderes Thema. Ich wollte nur dazu sagen, das ist auch nach wie vor meine Meinung, wer Karriere machen will, der kann keine Kinder haben. Und das ist meine Aussage. Danke. Gut. Ich darf dann das Schlusswort, nicht wirklich Schlusswort. Ich möchte aber als nicht versäumen, mich aber an den Diskutanten hier vorne im Podium erstmal ganz herzlich bedanken. Ich glaube, wir haben heute alle feststellen können, wie facettenreich dieses Thema ist. Wie wichtig ist es, sich über dieses Thema zu unterhalten. Und zwar kontrovers zu unterhalten. Und ich glaube, das haben wir heute hier getan. Mir hat es riesen Spaß gemacht, das muss ich ganz ehrlich sagen. Ich darf mich an dieser Stelle vielleicht mal bei allen bedanken. Und ich möchte keinen namentlich hervorheben, die an einer Vorbereitung dieser Veranstaltung teilgenommen haben, die wirklich sich intensiv eingebracht haben, dass wir heute Abend hier praktisch zusammensitzen konnten, um über dieses doch ganz spannende Thema zu diskutieren. Also dafür nochmal ganz herzliches Dankeschön an dieser Stelle von meiner Person. Ja, ich glaube auch, da bin ich mir ziemlich sicher, das ist vielleicht auch ein kleiner Aufruf für die Zukunft, wir haben es heute Abend aber noch nicht eingerissen. Ich bin einfach der Meinung, dieses Thema bedarf einfach einer weiteren Diskussion, bedarf einfach der Tatsache, dass wir uns weiter mit intensiv befassen. Denn ich bin mir ganz sicher, die Demografie oder die demografische Entwicklung wird uns alle zwingen praktisch tätig zu werden. Es wird große und kleine Betriebe, sie wird sie zwingen, praktisch nach Lösungen zu suchen. Ich bin mir sicher, die Lösungen werden von den Betrieben gefunden. Ich bin mir auch sicher, dass die Politik ihr Möglichstes tun wird, um die Rahmenbedingungen, soweit sie nicht schon existieren, einfach noch praktisch weiter zu schaffen, weiter praktisch dran zu feilen, um das so gut wie möglich hinzukriegen. Und Frau Dr. Qual hat es angesprochen, vielleicht nur, um dieses eine Thema mal aufgreifen zu wollen, weibliche Unternehmer. Das ist eine Chance. Das ist eine Chance, die sich bietet. Und ich habe die Zahl nicht wirklich 100%
reinste Sache der Familie. Die Familie als Kernzelle unserer Gesellschaft, ich denke mal, die sollte der ausschlaggebende Fakt sein. Und es muss genauso aus meiner Sicht akzeptiert werden, wenn sich eine Familie dafür entscheidet, dass einer der Partner zu Hause bleibt und sich nur um die Kinder kümmert, dann ist das aus meiner Sicht ein ganz lobenswerter Ansatz und der muss weiter praktisch diskutiert werden, der muss weiter gefördert werden. Dafür ist dann wieder Politik gefordert. Denn es muss einfach eine viel größere Akzeptanz bei uns in der Gesellschaft da sein, wenn jemand, der Kinder erzieht, das muss durchdekliniert werden bis dahin, dass es auch in der Rente dann praktisch seinen Niederschlag findet. Ich denke mal, damit möchte ich meine Ausführung jetzt hier beenden und übergebe das Wort einfach noch und jetzt wirklich zum Schlusswort an dich, Peter. Ja? Jawohl, ich fasse mich auch ganz kurz. Vielen Dank in allen hier im Saal, dass Sie heute Abend gekommen sind, dass Sie der Einladung gefolgt sind. Einen Moment. Wenn ein Thema, das Thema heißt der Vereinbarkeit von Familie und Beruf, dazu einen Titel wählt, der so schön provoziert, anreizt und anregt zum Nachdenken, finde, dann haben wir alles richtig gemacht. Ich hoffe, wir treffen uns zur Fortsetzung des Themas, wie es hier vorgeschlagen wurde. Und ich hoffe auch, wir sehen diejenigen, die wahlberechtigt sind, am Donnerstag wieder hier an diesem Ort, an dieser Stelle, wenn die CDU ihren Oberbürgermeisterkandidaten nominiert. Für heute Abend danke ich neben allen anwesenden Podiumsgästen, die ich gleich nochmal namentlich benennen werde, auch dem Veranstaltungshaus Mitteldeutsches Multimedia-Zentrum. Das war mal eine Erfahrung der anderen Art und ich finde, das hat sich hier ganz gut umsetzen lassen. Wir danken heute Abend fürs Kommen und für die Statements der Anita Reinecke vom DGB, Frau Dr. Frage von Aufmerksam Partner, Hans-Andreas Holger von der Universitätsklinik, Jutta Dürringer als Unternehmer und den Peter Otter. Vielen, vielen Dank, dass Sie diese Runde hier so interessant gestaltet haben und wir hoffen auf ein Wiedersehen. Der Manfred hat schon angefangen mit Geschenke verteilen und ich möchte auch eins verteilen. Michel, wo bist du? Komm her. Ihr habt uns so toll unterstützt, der RCDS. Auch ein bisschen geistige Nahrung. Dankeschön. Dankeschön fürs Kommen. Nutzen Sie die Gelegenheit. Sie können gerne noch sich informieren an Materialien, die Getränke ausbringen. Und es gibt noch eine Runde Brezeln. Schönen Dank, schönen Abend. Tschüss.